Oh, wie schön ist Panama! Viele kennen die Geschichte von Janos, in der der kleine Tiger und der kleine Bär nach Panama reisen. Das Land ihrer Sehnsucht sollte auch für uns vielversprechend werden, denn neben den Abenteuern und Gefahren, die in der Natur auf uns warteten, würden wir unsere Batterien nach einem Jahr Reisen dort wieder aufladen können. Unsere Reise durch Panama wurde aber von der allerwichtigsten Frage begleitet. Riecht es in Panama wirklich nach Bananen? Los geht's nach Panama. Panama ist weltweit berühmt für seinen Kanal, den legendären Panama-Kanal. Es ist einer der bedeutendsten Schifffahrtswege der Welt, weil es die kürzeste Route zwischen dem Atlantischen und dem Pazifischen Ozean ist. Der Kanal ist hauptverantwortlich dafür, dass Panama eines der wohlhabendsten Länder Lateinamerikas ist. Für uns hätte es keinen größeren Kontrast geben können, als nach einem Monat Kuba in Panama City zu landen. Panama City verkörpert all das, was Kuba nicht ist. In Kuba hatten wir permanent das Gefühl zu sehen, wie ein Land vor sich hin bröckelt. In Panama City stehen moderne Wolkenkratzer mit spiegelnden Glasfassaden nebeneinander. In Kuba war die Rationierung von Essen der Bevölkerung allgegenwärtig und die Nahrungsbeschaffung für uns herausfordernd. Ganz im Gegensatz zu Panama. Panama bietet grenzenlosen Konsum, beispielsweise mit einer der größten Shopping-Malls weltweit, der Alprock Mall. Panama City ist bisher unsere Lieblingshauptstadt von allen Hauptstädten in Lateinamerika, die wir jemals auf der Reise besucht haben. Obwohl es eine Hauptstadt ist, genossen wir die Entspanntheit, die vielen freundlichen Begegnungen mit Fremden, die große Essensauswahl und die kurzen Wege in die Natur oder das Spazieren am Ufer. Obwohl Panama City eine globale Finanzmetropole ist, haben wir noch nie erlebt, wie inmitten einer Stadt ein Nationalpark mit freilebenden Wildtieren existieren kann. Die Stadt Medellín in Kolumbien war für uns bis dato die grünste Stadt, die wir jemals gesehen haben. Panama City hingegen ist gefühlt unmittelbar vom tropischen Wald umschlossen. Mit einer 5-minütigen Busfahrt vom Hauptbusbahnhof konnten wir direkt in den Naturpark Metropolitan fahren und dort neben Schildkröten, Affen und tropischen Vögeln sogar Faultiere sehen. Diese Mischung aus hochmoderner Stadt und kurzen Wegen in die Natur gefiel uns sehr. Ein weiteres tierisches Highlight waren die Waschbärenbande direkt an der Cinta Costera, der Stadtpromenade direkt am Meer. Jeden Abend hat man dort die Möglichkeit, Waschbären zu treffen. Wir hatten große Erwartungen an unseren ersten Karneval in Lateinamerika und waren dementsprechend gespannt, diesen in der Hauptstadt Panamas zu erleben. Die Parade begann am Abend und bis dahin genossen wir die feierliche Atmosphäre in der Stadt. Neben Essensständen gab es verschiedene Bühnen mit Live-Musik, die von der Altstadt bis ans Ufer die ganze Cinta Costera entlang platziert wurden. Als der Karnevalsumzug losging, bestaunten wir die Samba-Gruppen, die Karnevalskönigin in ihrem festlichen Kostüm und die Festwegen sowie die Blaskapelle. Insbesondere die Samba-Gruppen, die auf ihren Trommeln ordentlich einheizten, waren fantastisch mitzuerleben. Das Trommelgewitter jonglierte mit den perfekt aufeinander abgestimmten Rhythmen und brachte somit die Luft zum Beben. Leider war der Umzug sehr kurz, sodass wir wegen unseren Erwartungen trotz der ausgelassenen Atmosphäre am Ende ein wenig enttäuscht waren. So sind wir
wir die meiste Zeit unterwegs, wenn wir unterwegs sind. Cooler Musik auf der Straße. Von Panama City ging unsere Reise weiter nach El Valle de Antón, einem der größten bewohnbaren Vulkankrater der Welt. Dort erwartete uns ein House-Sitting. Wir wohnten in einem großen Haus und kümmerten uns dort 6 Wochen lang um eine Katze, 4 Hühner, ein Gewächshaus und einen Garten. Durch diesen langen Aufenthalt wurde El Valle für uns die perfekte Gelegenheit, um zur Ruhe zu kommen, Routine zu genießen und in das kleine Örtchen einzutauchen. Da wir zu dem Zeitpunkt fast ein Jahr unterwegs auf Reisen waren, freuten wir uns auf einen geregelten Alltag. Das, was wir bei unseren Reisen total gerne machen und auch lieben, ist auf die lokalen Märkte einkaufen zu gehen. Also frisches Obst und Gemüse zu kaufen, nicht im Supermarkt, sondern immer zu gucken, wo ist ein Markt in der Nähe, wo wir direkt die Sachen vor Ort kaufen können, halt auch saisonal. Genau, und das Spannende dazu ist auch noch so, was entdeckt man denn dort? Gibt es Früchte, Obst, Gemüse, von denen wir einfach noch nie gehört haben? Dafür sind lokale Märkte immer die beste Adresse. In El Valle nutzten wir den mehrwöchigen Aufenthalt, um viel wandern zu gehen. Schon vor unserer Reise merkten wir immer wieder, wie uns die Zeit in der Natur Kraft gibt und mit Energie erfüllt. Dieses Gefühl wird durch die Weltreise immer wieder bestätigt. Mit dem Ort El Valle waren wir damit in der perfekten Umgebung, da es dort viele Möglichkeiten für kleine und große Wanderungen gibt. Erholung heißt für uns nämlich nicht nur, die Füße hochzulegen, sondern auch die Bewegung in der Natur. Ja, wir waren gerade spontan wandern und das ist unser Straßenhund Michaela übrigens. Hier kennengelernt, original aus El Valle und hat uns auf der ganzen Wanderung gut begleitet. Kriegst du auch noch eine Belohnung dafür? Ja, kriegst du eine Belohnung, Hund? Willst du eine Belohnung? Ja, kleine Stinke Michaela. Oh, sie stinkt fürchterlich. Das Ding bei uns ist so mit spontanen Wanderungen, dass sie auch manchmal so ein bisschen ausarten und wir jetzt hier irgendwo im Dunkeln zum Glück einen relativ breiten Pfad lang laufen. Kacke, ey, also so Nähe zum Äquator und einen schnellen Sonnenuntergang habe ich immer noch nicht so richtig drin. Ist es das Ende? Ja. Ja. Zivilisation ist richtig geil. Vor allem, wenn man Angst hat, dass im ganzen Wald Schlangen lauern könnten. Ja. Ja, geschafft. Eine der vielen Wanderungen ist bei uns jedoch in negativer Erinnerung geblieben. Sie war für uns ein deutliches Warnsignal, vorsichtiger zu sein und nicht zu vergessen, dass Tierbegegnungen auch gefährlich oder sogar tödlich sein können. Wir sind gerade auf dem Weg zur Wanderung. Die letzten Meter müssen wir mit diesem Tier fahren. Genau. Taxi und jetzt noch mit einem ruckeligen Jeep. Genau, hier fahren keine Busse, sondern wir fahren nur diese Jeeps. Okay, wir müssen uns jetzt festhalten. Das ist das erste Mal, dass wir so unbetretene Pfade in einem tropischen Gebiet bewandern. Und deswegen haben wir diese Stöcker dabei, die wir benutzen, um irgendwie Schlangen aufzuscheuchen, falls es hier welche geben soll. Zum Glück, das kann ich mal kurz zeigen, zum Glück haben wir diesen schönen Straßenhund dabei, der uns begleitet. Und das macht das Leben auf jeden Fall gerade sehr, sehr viel angenehmer. Die Hunde finden wir gerade so angenehm, einfach weil sie super, super lieb sind. Aber vor allem, weil die wahrscheinlich schneller als wir mit unseren Stöckern hier merken würden, dass es hier Schlangen gibt. Ja, ja, Scheiße, gerade richtig erschrocken. Da ist eine Schlange. Wir wissen nicht, ob sie lebt, aber sie sieht giftig aus. Fuck. Jetzt ist nicht mehr. Scheiße. Oh Gott. Hat sie sich bewegt? Ja, ja. Sie schlängelt gerade da lang. Wo schlängelt sie lang? Da.
Sie bewegt sich schon wieder nicht. Ja, das ist halt der Ding. Oh. Warum reagiert der nicht? Ich frage ihn jetzt lang oder nicht. Oh Gott! Sie geht weg. Toll, jetzt sehen wir sie gar nicht mehr. Ja, jetzt ist sie da drin. Wir haben jetzt unsere erste Wanderung abgebrochen. Ja, wir machen nicht weiter. So, der Weg ist kein richtiger Weg, das ist nur so ein bisschen breit geschlagen. Es sind Schlangen hier, wo wir einfach nicht erkennen, ob die angriffslustig sind oder nicht. Du hast sie ja entdeckt und du hast ja auch voll raufgeschlagen. Also du hast ja voll auf die Schlange raufgeschlagen. Unabsichtlich. Wir dachten also mit den Stöckern, und also die Hunde waren nicht da in dem Moment, jetzt ist der eine gerade wiedergekommen. Das interessiert die Schlangen halt gar nicht. Und das macht uns halt Angst, weil wir so die ganze Zeit dachten, dass wir so, also mir auf jeden Fall, weil ich die ganze Zeit dachte, okay, wir haben sowas wie eine Sicherheit, wenn wir aufpassen. Scheiße. Jetzt müssen wir halt gucken und es ist ja nicht so, dass diese Schlange so gut ersichtlich war. In den 6 Wochen Stillstand in der Weihe erholten wir uns gut vom ständigen Aus- und Einpacken unserer Rucksäcke. Wir genossen diesen Zustand in vollen Zügen und konnten uns dadurch umso mehr freuen, dass die Zeit sich dem Ende neigte und wir bereit waren, weiterzuziehen. Jetzt verabschieden wir uns vorerst von Panama, denn... Wir sind jetzt an der Grenze zu Costa Rica. Und los geht's! Es ging weiter Richtung Costa Rica. Denn dort verabschiedeten wir 2 unserer engsten Freunde, die auch auf Reisen waren und uns besuchten. Ciao! In Costa Rica entschieden wir uns für ein Wochenende nochmal auf dem Landweg nach Panama einzureisen und die karibische Inselgruppe Bocas del Toro zu besuchen. Für 2 Tage reisen wir jetzt nochmal von Costa Rica nach Panama ein, weil wir nach Bocas del Toro gemacht. Wir sind gerade an der Grenze und überqueren zu Fuß diesen Fluss. Und was richtig gut ist, wie ihr seht, wir haben nur diese kleinen Rucksäcke hier dabei. Wir konnten nämlich unsere großen Backpacks in Costa Rica lassen, unsere Airbnb-Unterkunft, ein Traum. Nur mit Handgepäck reisen. Wow. Zwischen Inseln, Strand, Palmen und warmen Temperaturen erhofften wir uns das Karibikgefühl. Und obwohl die gesamte Region der Inselgruppe die perfekte Bilderbuchkulisse eines karibischen Klischees erfüllt, holte uns die Region in unseren Erwartungen überhaupt nicht ab. Einer der Hauptgründe waren die eingeschränkten Möglichkeiten für kostenlose Unternehmungen wie Wandern. Bocas del Toro ist nicht für Low-Budget-Reisen geeignet, da man sich nur mit Wassertaxis fortbewegen kann, die pro Fahrt $5 pro Person kosten. Dadurch ist auch die Selbstversorgung sehr eingeschränkt. Auf der Insel Bastimentos, wo wir 2 Nächte blieben, gab es lediglich einen Kiosk und nur 2 geöffnete Restaurants. Ein anderer Grund war, dass die Inselgruppe nichts mit dem Panama zu tun hat, was wir fast 2 Monate erlebt haben. Kulturell war es etwas völlig anderes. Außerdem fiel uns insbesondere die große Kluft von reichen Touristen und einer armen einheimischen Bevölkerung so stark auf, wie in keiner anderen Region in Panama. Ich sag wie es ist, also hier auf der Isla Bastimentos oder generell glaube ich der Gruppe von Bocas del Toro, es ist paradiesisch. Wir laufen hier diesen Weg direkt am Karibischen Meer lang und gleichzeitig dieses Gefühl von Angst, denn seitdem wir bei dem Cerro Trinidad waren, in der Nähe von El Valle und diese Schlange getroffen haben, sind wir gerade so, oh, wenn hier irgendwie was passieren sollte, scheiße, es fühlt sich so richtig angearscht an und so ein bisschen wie so ein Déjà-vu, weil wir wissen halt, okay, bis zum nächsten Ort, ich weiß nicht, wir sind jetzt schon 2 Stunden unterwegs, ist es also noch ein Weilchen hin und dann, bis man von dort aus irgendwo hinkommt, wo es eine medizinische Versorgung geben könnte, fühlt sich alles nicht so geil an und gleichzeitig ist das Herz so, oh mein Gott, aber da ist die Karibik und hier sind überall Palmen, hier sind überall Kokosnüsse, die hier auf dem Weg rumliegen. Irgendwo so ein Gegenspruch. Und naja, trotzdem entscheiden wir uns fürs Abenteuer, weil es ist halt die Entscheidung fürs Leben und weniger halt für die Angst, denn mit der Angst würden wir jetzt wahrscheinlich immer noch irgendwie in der Unterkunft sitzen und genau, wir vertrauen da gerade auf uns selbst und passen halt auf und hoffen, dass alles gut wird.
Und es wird auch alles gut, deswegen. Oh, wie schön ist Panama. Diese Worte begleiteten uns während unserer gesamten Reise. Immer wieder begeisterte uns die Herzlichkeit und die Offenheit der Menschen in Panama. Und nun zu der Leitfrage unserer Reise durch dieses Land. Riecht es in Panama wirklich überall nach Bananen? Wir sahen in den ländlichen Regionen zwar unzählige Bananenplantagen, aber nein, in Panama riecht es nicht überall nach Bananen. Vielmehr haben wir des Öfteren salzige Meeresluft gerochen, die sich mit Blumen, Früchten und Gemüse auf den Märkten mischte und manchmal mit Benzingeruch der Teufelsbusse veredelt hat. Panama ist eine Reise wert. Oh, wie schön ist Panama!